Hallo von der Meerschönchenfarm.at So, heute beim Füttern Komm Puppi Pippi, kommts? Ja komm Ja komm Masi, komm Da macht mich witzig Wer ist stärker? Ja schau her Ja komm Ja so mutig Ja super Ja so mutig Seid's jetzt war Ja komm Ja komm Pippi, warte mal Ja mutig Seid's jetzt war Der Rest aber ganz schön Hörst du he? Hoffentlich lässt du meinen Finger dran Ja toll Macht sie das auch Super Das Geräusch finde ich so witzig wenn sie sich schütteln mit ihren Ohren So jetzt kommt mein Fingerball Die Nacktmeerschweinchen isen Einiges mehr wie normale Meerschweinchen So komm her Und sie sind so extrem zutraulich worden So schau her So bevor wir sie dann gegenseitig beißen geil weil wenn sie eng wird Wer nimmt sie es mit? Du Schau her